Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Die beiden Jünger, die von Emmaus zurückgekehrt waren, erzählten den 11 und die mit ihnen versammelt waren, was sie unterwegs erlebt und wie sie Jesus erkannt hatten, als er das Brot brach. Während sie noch darüber redeten, trat er selbst in ihre Mitte und sagte zu ihnen: Friede sei mit euch. Sie erschraken und hatten große Angst, denn sie meinten, einen Geist zu sehen. Da sagte er zu ihnen: Was seid ihr so bestürzt? Warum lasst ihr in eurem Herzen Zweifel aufkommen? Seht meine Hände und meine Füße an. Ich bin es selbst. Fasst mich doch an und begreift, kein Geist hat Fleisch und Knochen, wie ihr es bei mir seht. Bei diesen Worten zeigte er ihnen seine Hände und Füße. Als sie es aber vor Freude immer noch nicht glauben konnten und sich verwunderten, sagte er zu ihnen: Habt ihr etwas zu essen hier? Sie gaben ihm ein Stück gebratenen Fisch. Er nahm es und aß es vor ihren Augen. Dann sagte er zu ihnen: Das sind meine Worte, die ich zu euch gesprochen habe, als ich noch bei euch war. Alles muss in Erfüllung gehen, was im Gesetz des Mose, bei den Propheten und in den Psalmen über mich geschrieben steht. Darauf öffnete er ihren Sinn für das Verständnis der Schriften. Er sagte zu ihnen: So steht es geschrieben, der Christus wird leiden und am 3. Tag von den Toten auferstehen. Und in seinem Namen wird man allen Völkern Umkehr verkünden, damit ihre Sünden vergeben werden. Angefangen in Jerusalem seid ihr Zeugen dafür. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Schwestern und Brüder, vor langer Zeit lebte in Nordchina ein alter Mann. Vor seinem Haus und vor seiner Haustür ragten die beiden großen Gipfel des Tanyang und Wagmu empor. Sie versperrten den Blick und den Weg nach Süden. Entschlossen machte sich der Alte mit seinen Söhnen an die Arbeit. Sie wollten die Berge mit einer Hacke abtragen. Der Nachbar des alten Mannes sah das und schüttelte den Kopf. Wie närrisch ihr es doch seid, rief er. Es ist vollkommen unmöglich, dass ihr die gewaltigen Berge abtragen könnt. Der alte Mann lächelte weise, dann sagte er: Wenn ich sterbe, dann werden meine Söhne und Töchter weitermachen. Wenn meine Söhne sterben, werden die Enkel weitermachen. Die Berge sind zwar hoch, aber sie wachsen nicht weiter. Unsere Kräfte jedoch können wachsen. Mit jedem Stückchen Erde, das wir abtragen, kommen wir unserem Ziel näher. Es ist besser, etwas zu tun, als darüber zu klagen, dass uns die Berge die Sicht auf die Sonne nehmen. Und in unerschütterlicher Überzeugung grub der Alte weiter. Schwestern und Brüder, so erleben auch wir es immer wieder, ein riesiger Berg steht vor uns, ein Berg von Problemen und wir davor. Ein kleiner Mensch mit begrenzter Kraft, mit begrenzter Zeit, aber mit einer Hoffnung und Zuversicht
im Herzen, die ihn in der Gegenwart anpacken lässt, weil er an die Zukunft glaubt. Was ich von der Zukunft erhoffe, das bestimmt mein Handeln in der Gegenwart. Wenn ich befürchte, dass in einer Situation nicht mehr zu retten ist, warum sollte ich mich dann anstrengen, statt es mir bequem zu machen? Wenn es noch so viel Rückschläge gibt. Wenn aber die Hoffnung auf den neuen Himmel und die neue Erde in meinem Herzen Raum hat, dann werde ich auf diese Zukunft hin leben und handeln. Menschen, die aus der Hoffnung leben, sehen weiter. Menschen, die aus der Liebe leben, sehen tiefer. Menschen, die aus dem Glauben leben, sehen alles in einem anderen Licht. In der Geschichte von den Jüngern, die nach Emmaus unterwegs waren, wird berichtet von ihrer Enttäuschung und Hoffnungslosigkeit. Als sie vom Tod Jesu erfahren hatten, brach für sie eine Welt zusammen. Sie hatten sich viel erhofft und sind nun traurig und enttäuscht. Doch dann begegnen sie ihm. Sie erkennen ihn, als er mit ihnen das Brot bricht, und er gibt ihnen die Hoffnung zurück. Schwestern und Brüder, auch unsere Hoffnung muss Fantasie bekommen, die diese Welt neu entwerfen kann, die das Ausmalen, Ausdenken, Ausdeuten, Ausbreiten kann, von dem wir erst nur träumen können, den neuen Himmel und die neue Erde. Unsere Hoffnung muss Hände bekommen, die Hand anlegen in dieser Welt, heilende Hände, die Tränen abtrocknen und sich nicht abfinden mit all den Erlösten in dieser Welt. Unsere Hoffnung muss Füße bekommen, die sich wund laufen für das Heil der Welt. Füße, denen kein Weg zu weit und zu schwer ist. Füße, um zu den Menschen zu gehen. Füße, die auf dem Weg Jesu Christi weitergehen. Unsere Hoffnung muss Worte bekommen, die die Menschen verstehen, ein rechtes Wort zur rechten Zeit, Worte, die trösten, Worte, die Freude schenken. Schwestern und Brüder, Gott hat damit seinen Anfang gemacht in seinem Sohn Jesus Christus. In ihm hat die Hoffnung der Menschen, die Hoffnung dieser kranken Welt, Hand und Fuß bekommen. Und das im wahrsten Sinne des Wortes. Gott hat damit den Anfang gemacht. Schwestern und Brüder, wir müssen weitermachen. Amen.